Summe meiner Fehlfahrten Auf den Kilimanjaro hinauf, den Futschi, den Feldberg, den Dschibel Musa, in den Grand Canyon hinabgestiegen, den Gelangerfjord, die Schluchten des Balkans, jeden Tempel beglettert im Mandalay, Matras, die chinesische Mauer abgelaufen, bis an ihre beiden Enden und den kompletten Pfarrerkrempelweg in Ottobrunn. Auch in der Gobi habe ich danach gegraben, habe meine Hände in Sahara-Sand gesteckt und in der Zipfelmützenöden des Kappadokiens entdeckte ich zumindest mal einen Skorpion in meinem Schuh. Dann fuhr ich nach Finnland, auf die Faröa, fuhr nach Brasilien, Burundi nach Belgien und schließlich ging ich unter Wasser, tauchte danach im Roten wie im Gelben Meer, in der Karibik, im kleinen Hessel-Oisee, im Indischen Ozean. Doch wo ich auch suchte, ich konnte und konnte und konnte es nicht finden. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 « BanANKPBKim»